atan? Gürk, yibak. Pri-diswoka? Kalawe. Zorba. Oh, Telefon. Ganz wichtig. Die Penny Fuchs möcht plaudern. Ja, das kannst gleich mal vergessen, die Alte. Zu der fahren wir nämlich persönlich vorbei. Und schießen die in den Wind. So, da kommt wahrscheinlich wieder der Lozano. Ja, genau. Und wirft uns die Zeitung vor die Tür. Zeitung zerkleinern. Oh, ja. So viel zur Zeitung. Nanorki. Bunko. Runk, Kobina, Yishlini Ubazaus, Badani Blash. Oh. Ja, die Katz is beschäftigt, gell? One, Warbog. Tasidi. Kashlun. Tna. So, pass auf, wie schaut's denn draußen aus? Wir könnten noch Unkraut jäten. Aber erst einmal muss essen. Ja, das is ganz wichtig. Und dann Unkraut jäten. Der Mikey hört gar nimmer auf. Wabi Herb? Ach so, weil er en Star abgeschmust hat. Ja, gut. Wirkt sich natürlich alles positiv aus und sie muss jetzt, ach so, die geht jetzt, weil sie arbeiten muss. Soll uns ganz recht sei. Denn wir werden jetzt dann nochmal bei der Penny Fuchser vorbeifahren. Oder wir lohnen sei. Pass auf. Wir dann die einfach mal nach Hause einladen. Und dann kriegt sie die Abfuhr. Avanat, Toodalok. So, sie kommt gern vorbei. Da freu ich mich schon drauf. Oh, Rechnung haben wir auch wieder. Nita Stott. Narkle Tim. So, da is die Alte schon. Ja, die wird sich jetzt gleich nur freuen. Das vergeht ja gleich, was macht denn jetzt? Tja, die hat keine Zeit. Die muss en Garten machen. Hajimi Weed Kadim. Pass auf, können wir denn das irgendwie? Nita Stott. Na, das wollen wir nicht. Dann machen wir einfach mal. Dann sind wir einfach gemein zu ihr. Ja, jetzt sind wir so grausam und brechen ihr das Herz. So, seht ihr das? Mit der haben wir uns geeinigt und jetzt kann sie sich schleichen. So, die bitten wir mal zu gehen. So, ab, aussi. Linda. So, und dann könnten wir Kontakt suchen zum Mary Ann, weil die hat einen Fall für uns. So, der Cole ist immer noch am Arbeiten. Und dem geht's so weit ganz gut. Und er wünscht sich eine Gehaltserhöhung. Ja, mal schauen, ob er die kriegt. Was? Cole Huber wurde an seinem Arbeitsplatz degradiert. Weil? Jetzt ist er Rettungssanitäter. Scheiße, was mach ich denn jetzt? Aber gut, er ist Senior, gell? Da kann man nimmer so viel leisten. Wir könnten in Rente gehen. Oder, Moment einmal. Können wir denn einen Job wechseln? Wir schauen einmal da rein. Oder Moment. Da rein. Als selbstständig registrieren. Erfinder. Oder er geht als Gärtner. Das könnt er doch auch machen. Moment einmal. Der könnt dann da anderen helfen. Als Rentner ist man gerne mal draußen im Garten. Und das kann doch der machen. Jetzt rennt er schon zu so. Ja, ich glaub, das ist eine ganz gute Idee, wenn der ebenfalls als Gärtner tätig ist. Weil der Garten ist schon ziemlich groß, also unsere Pflanzen. Und die Carla Lorz ist da schon ein bissel überfordert. Du musst im Rathaus ein paar Unterschriften leisten. Dein Sim ist dorthin unterwegs, um das zu erledigen. Gut, das kann er machen. Wobei er, ja, Erfinder kann er ja werden. Ich weiß gar nicht, wo ist er denn besser? Erfinden ist er besser, gell? Aber Gartenarbeit hat er auch vier. Aber ich glaub, das ist im Garten ganz gut. Damit die auch noch ein bissel Unterstützung hat. Gärtner. Aufgaben in dieser Karriere. Verdiene Geld mit dem Verkauf der von dir angebauten Lebensmittel. Jetzt bin ich immer noch am Überlegen. Pass auf, das machen wir anders. Wo ist er denn? Wir werden doch Erfinder. Gleich wieder rein, als Erfinder. Denn da haben wir einen Fähigkeitsmehrer. Also einen Fähigkeitspunkt mehrer. Genau, so machen wir das. Ja, wenn wir das jetzt machen, dann beenden wir unsere Medizinkarriere. Das wollen wir auch. Weil als Rettungssanitäter, Möcht er nit arbeiten? Ja, un als Senior kann er jetzt dann daheim bleiben, gell? Un kann von daheim aus arbeiten. Das trifft eigentlich ganz gut. So, was tut denn eigentlich der Mikey? Er is in der Kunstgalerie. Aber tut die Person kontaktieren. Pass auf, die andere is schon wieder am Zocken. Was tun die? Ja, wie wär's denn mit Klo geh? Jetzt pass auf, jetzt tut er noch schnell mal essen. Oder nit? Das is wieder verdorben. Dann eben mal kurz einmal e Kleinigkeit, und zwar Dosensuppe. Und dann schlofe geh. Wie schaut's denn aus mit Schrottteilen? Solche brauchen wir, gell? Ich tu jetzt einfach mal e paar kaufen. Die Sophie Wohlauf. Ach ja. Ja, das Klo is schon wieder kaputt. So, was treibt die Katz? Die zerfetzt den Kratzbaum. Und der Karl is wie immer hektisch unterwegs, gell? Muss er gar nimmer sei, jetzt kann er von daheim aus arbeiten. Was romantische Interesse, ja, was tut denn der? Ach so, sie hat einen Fähigkeitspunkt gekriegt. Na, sie hat das Klo entstopft. Ja, gut. Wir müssen jetzt mal zum Mikey schauen, der kommt doch nicht vorwärts. Zartaduni. Durchsuche die Post und den Müll beim Haus von Penny Fuchser. Ja, wieder mal die Penny. Das tun wir aber später. Er muss jetzt erst mal essen und schlofen. Gut, die anderen zwei schlofen. Ja, dann tun wir jetzt den Mikey noch schnell essen lassen. Und dann geht der, Moment, und aufräumen kann der. Und dann kann der schlofen gehen und dann machen wir eine kleine Pause. Ist diesmal nur eine kurze Aufnahmesession. So, die Katz flackt umeinander. Kratzen, das ist eine gute Idee. Nein, keine gute Idee. Die springt jetzt aber nicht rein, oder? So, was tut denn der Mikey? Abspülen. Genau. Vielleicht brauchen wir mal eine Spülmaschine. Wie viel kostet denn so ein Ding? Geschirrspülmaschine, 300. Ja. Das war doch machbar, gell? Da her. Dann müssen se das nimmer von der Hand mache, sondern können das einfach da reinwerfe. Gut, jetzt tut er's noch. Gut, was tut die Katz? Die tut sich putzen. Aber gut, der Karl, auch wenn er Erfinder ist, kann er immer wieder mal im Garten helfen, gell? Jetzt ist er ja den ganzen Tag daheim. Was tut sie? Objekt prüfen. Das kannst du in der Früh auch machen, jetzt musst du schlafen gehen. Genau, alle schlafen. Und deswegen machen wir jetzt eine kleine Pause. Wie immer, dann mal wieder speichern.